Bom dia aus Manaus. Aus Brasilien. Der einst reichsten Stadt der Welt. Jetzt werden sich wahrscheinlich viele fragen, wie kann eine Stadt mitten im Amazonas die reichste Stadt der Welt gewesen sein? Ja, das habe ich mich auch gefragt. Aber die Antwort ist mit nichts weniger als dem hier. Also nicht direkt mit Billy Boy Kondom, aber mit dem Rohstoff, den man für die Herstellung braucht, und zwar Latex. Manaus ist nämlich das Zentrum damals des Kautschukbooms gewesen. Ein Baum, der diesen Rohstoff spendet. Und wie es dann so ist in einer reichen Stadt, wurden viele extravagante Gebäude gebaut, viel Reichtum kam in die Stadt. Jetzt kommt hier natürlich ein Truck und zerstört die Intro, aber egal, ich mache weiter. Doch dann wurde der Baum irgendwann exportiert nach Asien, in Malaysia oder sonst wo. Das heißt, das Monopol für Kautschuk wurde aufgehoben, Manaus wurde wieder arm. Und deswegen wollen wir wissen, wie sieht es eigentlich heutzutage in Manaus aus. Also, los geht's, Laura? Auf geht's. So. Eita, um grandão. Wir fahren jetzt zum Zusammentreffen des Wassers. Und zwar gibt es hier in Manaus zwei Flüsse, einen schwarzen und einen braun. In der Mitte treffen die sich. Dann gibt das ein wunderschönes Farbenspiel und da fahren wir jetzt hin. Esse encontro aqui é por quantos quilômetros, metros que eles ficam no deitado? Ela tem bastante quilômetros aí no último mar. É mesmo? Aqui é só o começo? É, só o começo. Tá. Das ist das Zusammentreffen der beiden Flüsse Rio Negro auf der linken und dem Amazonas auf der rechten Seite. Die Grenze zwischen den beiden Flüssen verläuft über 18 Kilometer, bis der Amazonas die Oberhand nimmt und den Rio Negro verdrängt. Kann man einfach nur sagen, die Natur ist einfach wundervoll und überrascht einen immer wieder. E aqui o rio Solimões, que esse aqui é a água mais geladinha, que é 28 graus, se não me engano, e ele corre mais rápido. E agora o Negro. É muito interessante você sentir a diferença da temperatura que muda, ó. Tá ficando mais quente. E agora já tá bem mais quente. Esse tem temperatura de 22 graus. É muito doido você passar a mão e sentir essa diferença. Porque, como eu disse, eles não se misturam justamente porque são muito diferentes. É muito doido. Das da drüben ist eine Tankstelle auf Wasser. Sehr wichtig hier im Amazonas, weil hier in Manaus läuft einfach super viel über Wasser ab. Und wir sind wieder an Land. Jetzt sind wir hier beim Hafen und finden irgendwas zu essen, oder Laura? Muss, né? Wahrscheinlich Pirarucu, das Monster des Amazonas. Aqui é difícil. Und wir haben unser Mittagessen gefunden. Carne assada de panela. Aqui em Manaus é sempre quente? Sempre calor? Não. Faz frio também? Faz. Tem neve? Neve. Que época do ano que é frio aqui? É agora, né, Bruno? Agora? É chuva. Novembro, dezembro, mas não fica... É só pra refrescar. Dezembro é o mês que chove mais, mas não tá chovendo não, Tá chovendo. Não. Só pra gente, né? Mas é calor, viu? Demais. Que é quente. Eita, que lecker. Isso é comida de Brasil. Comida caseira. Hast vermisst, ne? Habe ich sehr vermisst. Mitten im Fluss ist ein Jacaré. Não é um esgoto. Esgoto. Was ist Esgoto? Ein Kanal? Canal de Igarapé. Não precisa ir pro meio da selva não pra ver jacaré, ó. É só olhar no córrego. Verrückt. Caramba! Der Uberfahrer hat uns gerade erzählt, dass während der Pandemie, als die Quarantäne war und alles gestoppt hatte in Manaus, dass hier die wilden Tiere ankamen. Und Die Tiere sind einfach angekommen. in die Stadt, also Ja. Krokodile, also Jacarés, Onça. Monster, Geoparden und so weiter. Also alle gefährlichen Tiere waren dann auf einmal auch in der Stadt aktiv. Die haben sich die Stadt zurückgeholt. Ornamental, né? Ornamental. Muito bom.
Vamos agora. Und jetzt sind wir angekommen im Zentrum. Und hier wartet der Weihnachtsmarkt von Manaus auf uns. Eita, olha, Alter, wie schön. tá bem decorado. E hoje é feriado, não sei que santo que é, mas é feriado santo. O rapaz acabou de falar que vai ter alguma coisa aqui à noite. Então, vamos ver, né? Echt mega interessant, mal einen Weihnachtsmarkt nicht nur in Deutschland zu sehen, sondern auch hier in Brasilien. Eigentlich das gleiche, nur das Wetter ist anders. Uma das vezes. Also, wir sind jetzt auf dem Weg zum Theater von Manaus. Wie ich vorhin schon gesagt habe, gab es hier viel Reichtum. Und dieser Reichtum spiegelt vor allem das Theater von Manaus wider. Denn dies war eines der teuersten Gebäude damals, zu der damaligen Zeit, die gebaut wurden. Und wir schauen es uns jetzt an und schauen mal, wie es von drin aussieht. Also das Theater ist leider schon zu, deswegen können wir uns das nicht von innen drin angucken. Aber sogar von draußen sieht man schon diese Extravaganz vom Theater. Zieht euch mal diese Kuppel rein da oben. Und jetzt gucken wir einfach mal, was auf dem Weihnachtsmarkt hier so abgeht. Hier ist schon Santa Claus, die Rentiere, alles mega schön. Und ich suche mir jetzt einen Glühwein. Laura, gibt's hier Glühwein? Nein. Kein Glühwein? Dann gibt's halt ein Bier. Laura will sich auf das Spiel morgen vorbereiten. Morgen ist das Theater nämlich auch geschlossen, weil Brasilien spielt. Sowas ist in Deutschland unvorstellbar. Nur weil Brasilien spielt, wird das Theater geschlossen. Also hier steht wirklich das ganze Land hinter dem Nationalteam. Aquela que tem a manga azul com a manga. Laura, also willst du ein Brasilien-Trikot finden oder was? Schwierig. Gibt es viel, aber alles schlecht. Alter, die verkaufen sogar Japan-Trikots. Das muss daran liegen, dass sogar Deutschland gegen Japan verliert. Laura, achei. Aber für Kleine. Is this one? I know. But the other looks lots better. Essa tá quanto? Oder da oben. Mit schwarz. Ah, ali ó. Essa é de masculina? Masculina. Ein bisschen so wie deine, aber Ja. viel schlechter. Deine Aber das wird auch günstiger sein. claro. Heute ist Feiertag im Amazonas. Deswegen findet hier irgendeine Parade statt. Und wir schauen uns einfach mal an. Hier laufen die schon überall mit solchen blau-weißen Flaggen rum. Was ist heute für ein Feiertag, Laura? Wegen Weihnachten? Ai, aqui no Amazonas, da padroeira do Amazonas. Eu não sei qual que é a santa, mas é a padroeira do Amazonas. Aí, patroa, moda feminina, masculina, infantil e juvenil? Obrigada. Ja, so. Bora calça, camisa, blusa, bora. Calça. Und das erste Mal, dass es hier im Amazonas für uns regnet. Alle brechen auf, alles wird reingeholt schnell. Ich glaube, wir sollten schnell laufen, Laura, es wird stärker. Laura, what are you doing? Was ist das, Laura? Pamonha. Também. Essa sal com milho. Mamãe, tem R$3 aí, 3. Pela comida da Colômbia. Agora tem que mostrar a comida brasileira. Alter, es heiß. Ja. Frag mich, was das sein soll. Was ist
das Mais oder was? Ja. Ist das traditionelles Weihnachtsessen in Brasilien? Nicht Weihnachten, das ist typisch, wenn du Straßenessen. so viel Mais hast. So. Dann faz pamonha. This one is not so good. No? Mit Zimt, ne? Ja, so wie ein Pudding. Ja. Aber von Mais. Pudding mit Maisgeschmack. Interessant. Grau. Wow, zieht euch dieses coole Graffiti rein. Isso tudo vai passar. Geiles Graffiti. Und natürlich hat das Graffiti recht, alle das wird enden. Scheiß Corona. Und jetzt geht's wieder auf den Weihnachtsmarkt. Schön die Beleuchtung hier ist. Esse vai gastar mais quanto é? Agora é você, né? Vamos fazer agora Oder Laura? Sehr schön. Das ist einer der schönsten Weihnachtsmärkte, die ich je in meinem Leben gesehen habe. Also, das habe ich nicht erwartet, vor allem hier nicht. Souvenirs zu kaufen aus dem Amazonas. Und hier Gastronomie, das sieht nach Essen aus. Mal schauen, wie das Weihnachtsessen hier ist auf dem Amazonasmarkt. Pizza, Kuchen. Laura. Moça. Mal schauen, was da ist. Não é nada tradicional de Natal, é só fast food. Wow, zieht euch den Weihnachtsbaum rein. War ja schon vorhin schön, aber jetzt mit Beleuchtung, top. Jetzt kommt das doch alles hier schon gleich viel besser rüber mit den ganzen Lichtern. Wahnsinn. Nicht viel besser, noch besser. So sieht ein Food Market hier im Amazonas aus. An Weihnachten. Relativ ähnlich wie in Deutschland, solche Sachen hier. Mal schauen, was es nicht gibt. Milho. Milho, Cozidos, gekochter Mais haben wir auch. Eita. Auch Fisch Hier, guck mal, kaufen. hier gab es sogar Aquarium. Fisch. Ich wollte nur ein Macaco kaufen. Hier gibt es einen riesigen Spielplatz für Kinder mit Hüpfburgen und allem drum und dran. Krass. Gefällt mir der Weihnachtsmarkt, Laura. Also, muss ich sagen, sehr cool. Primeiro Natal de Dominique no Brasil. Was nehmen wir von diesem riesigen Buffet? Agora me deu fome. Ich habe keinen Hunger. Lass uns zum Hotel gehen. 5 Minuten später. Augenhunger. Hä? Augenhunger. Ach so. Ein kleiner Espetinho zwischendurch. Espetinho em cima do. Mit Farofa. Das gibt es auch nicht in Deutschland. Farofa gibt es nicht in Deutschland. Das, Farofa ist Mandioca kleingerieben, ne? genau. Also quasi wie Mehl. É so wie ein Mehl. Nossa. Das ist so wie Mehl. É todo dia. Tem aqui à noite. Und das Spieß ist gerade abgebrochen. Aber der Mann ist so nett, gibt es einen neuen. A farinha d'água, ela é mais grossa. Farinha d'água? Essa daqui é alvinha. É mais caro que tem. Pode comer? Não, tudo bem. Assim que se come espetinho no Brasil. Farofa. Okay, auf geht's. Obrigada. Obrigado, ciao.
teatro está fechado porque hoje tem Brasil! Vamos assistir o jogo, né? Das ist alles geschlossen. Also wirklich hier stoppt alles in ganz Brasilien und alle gucken das Spiel. Das machen wir so, oder Laura? Isso. Vamos. Willkommen am Strand in Manaus. Alter, was für ein schöner Sand. Schöner als Parque Tayrona. Wollte ich auch sagen. Wow. Zieht euch diesen riesigen Sandstrand hier direkt am Fluss ran. Wenn man hier langläuft, kann man auch denken, man ist gerade am Meer. Also echt mega schön dieser Strand ja in Manaus. Ponta Negra. Kann ich nur empfehlen. Mal schauen, wie das Wasser jetzt ist. Das Wasser ist schwarz, ne? Rio Negro, oder? Ja, bitte. Wie interessant. Aber es sieht klar aus. Warm. Wie schön. Wir haben zwar keine Schwimmsachen mit, aber das kann man sich nicht entgehen lassen, einmal im Rio Negro baden zu gehen, oder Laura? Mit Piranhas. Mit Piranhas, Jacaré, Ich hoffe nicht. Onça. Ich hoffe hier nicht. Aber das Wasser ist mega warm. Schön. Schwarz. Ich habe noch nie in einem schwarzen Wasser gebadet. Aber das Ding ist, das Wasser ist nicht dreckig, man sieht seine eigene Hand. Oh. Da vorne ist die riesige Brücke auf die andere Seite des Amazonas. Aber eigentlich ist Manaus auch ähnlich wie Letizia sehr isoliert. Man kann ja eigentlich nur... Alter Laura, da war gerade ein Delfin. Delfin? Direkt da vorne. Echt? Ja. Wenn gibt es Delfin, gibt es Fisch. Und gibt es Piranha. Also, falls ihr es nicht wisst, es gibt hier im Amazonas zwei Delfinarten. Einmal den grauen Delfin und den rosanen Delfin. Und man sieht die andauernd. Also, da wo wir beim Amazonas waren, in der Juma Lake, da gab es andauernd irgendwelche Delfine, die rumgesprungen sind. Das Schwierige ist nur, sie zu filmen leider, weil es so schnell geht. Aber auf jeden Fall, Manaus ist ähnlich wie Letizia, sehr, sehr isoliert. Man kommt ja eigentlich nur mit dem Schiff hin über den Fluss oder halt mit dem Flugzeug. Es gibt hier zwar eine Straße, aber die Straße soll nicht so gut sein und auch teilweise überflutet. Also von daher ist Manaus auch ähnlich, sehr, sehr isoliert. Ja, und jetzt einfach mal ein bisschen den Fluss genießen. Was für ein krasser Sonnenuntergang hier. Und direkt auf der anderen Seite vom Strand ein kleiner, schöner Weihnachtsmarkt. Realmente, aqui dá a impressão de você estar na praia. Hier wird Basketball, ja Basketball ist schon, Volleyball gespielt. Echt mega coole Atmosphäre hier, direkt am Fluss. Also Manaus gefällt mir gut, Laura, muss ich sagen. Geile Atmosphäre, schöne Märkte hier. Surpreendeu. Ja, habe ich so nicht erwartet. Ich dachte ein bisschen mehr Amazonas, ein bisschen der Dschungel-Feeling, aber gar nicht. Schöner Strand. Weißer Sandstrand hier im Amazonas. Melhor do que Tayrona.
Und wir sind angekommen beim Praia da Lua, einer der schönsten Strände hier in Manaus. Als ich hier angekommen bin, dachte ich mir, okay, Manaus, Regenwald, aber ich wusste nicht, dass es hier so viele schöne Strände gibt. Gestern waren wir schon bei Ponta Negra, war schon mega cool der Strand. Und der hier sieht nochmal ein bisschen schöner aus, ein bisschen naturbelassener alles. Das Wasser ist hier ein bisschen schöner. Ist das auch Rio Negro? Também. Aber das Wasser sieht hier ein bisschen heller aus. Der Uber-Fahrer gestern hat uns erzählt, dass er hier in den Flüssen im Amazonas nicht schwimmen geht. Aus zwei Gründen. Einmal, weil hier früher die ganze Scheiße und Pisse und alles reingeleitet wurde in den Fluss. Und der zweite Grund ist, weil im Amazonas gibt es was, Krokodile, also Jacaré, Onzas. Die Onzas sind nicht im Wasser, aber Piranhas. Er hat gesagt, dass sie halt, ja, schon öfter mal vorgekommen ist, dass hier irgendwie jemand attackiert wurde. Deswegen hat er gesagt, geht er da nicht mehr drin schwimmen. Und zurzeit ist es möglich, diesen Strand zu besuchen, weil wir in der Trockenperiode sind. Aber sobald der Regen wieder anfängt und der Fluss größer wird, ist all das hier komplett unter Wasser. Das heißt, man kann hier nicht immer herkommen. Aber zieht euch das rein. Der Sand, mega schön, weiß. Wirklich wie Karibiksand, ähnlich wie auf Aruba. Hätte ich nicht erwartet. Sehr, sehr schön. Also Manaus hat echt viel zu bieten. Du hast die Historie, dass es eine der reichsten Städte der Welt war. Du hast die Architektur aus Europa mit dem Teatro Amazonas. Ja, Strände, top. Essen, anders hier, auch top. Sehr, sehr schön. Überrascht mich, Manaus. Vamos nadar com golfinho, jacaré e cobra mais uma vez. Piranha. Que isso? É um drone pegando fogo ou o quê? Do Fundo Manaus Solidária, entregando para as comunidades, para as crianças, 20.000 brinquedos. É um drone! Cestas básicas. Hast du das gesehen? Drone mit Feuer! E o prefeito estava falando que esse é o maior presépio flutuante do mundo. E eles tiveram essa iniciativa porque aqui tem, acho que são 38 comunidades, incluindo comunidades indígenas. E é muito custoso eles virem até Manaus, virem até a cidade para ver a decoração natalina. Então, essa é uma forma de levar o Natal até eles. Muito bacana essa iniciativa. Und das hier ist eine Sache, die werde ich niemals in meinem Leben verstehen. Wie kann man so heftig dumm sein? Überall hier liegt Müll rum. Was ist daran so schwierig, den Müll mitzunehmen? Da vorne sind überall Mülleimer. Einfach im Mülleimer packen und gut ist. Aber nein, so kommt der Fluss hoch oder die Tiere essen das oder sonst was. Das ist echt unglaublich. Immer wieder passiert's und ich kapiere es einfach nicht. Also nehmt euren scheiß Müll mit und alles ist gut. Comando militar da Amazônia. Eu achei que fosse por conta da Copa.
Os turistas? Eles estão fazendo o quê, pelo amor de Deus? Além de churrasco?